Ja. Guck Mama 2? Ey, guck Mama. Nee, guck Mama 2. Schöne, schöne Grüße an Thomas. Digga, ich feiere jetzt diesen Song mit. Nein. War das nicht mit unserem Assistenz, wo wir das Auto. Ey, Assistent, nach dem letzten Song von Suna, der ruft mich an, der so. Piep, piep, piep. Der hat tot und runter beleidigt, Digga. Der hat gesagt, was? Am Anfang der Part, Digga. Ich dachte, der kommt. Der hat sich so abgefuckt. Du kleine, guck hier. Hat er gespoilt? Hier, hier. Da ist der Song. Cousin, da ist der hier. Song. Hier, da ist der. Bruder, jetzt hör. Boah, ja, guck mal, hat bei uns voll Nostalgie. Guck mal, so. Ist Legende. Digga, Leute. Das war unsere Anfangszeit. Das war unsere Ravenna-Anfangszeit, Digga. Nein, Mann, nicht mal. Das war einfach, während wir Auto gefahren. Aber das war unsere Anfangszeit. Ja. Let's go. Let's go. Let's go. Ja, cool. Ihr kleine Hunde dachte, ich bin gestorben. Oh, Alter, nein, so, ne, ich weiß, wie ich fest. Nein. Roll. Was genau, bist du da? Dein Schwache unbesiegbare und der Rest kann mir immer noch dick einblasen. Tschüss. Oh, ich hab schon jetzt mal Helms, Alter, auf ganzer Ebene. Die Scheiße, Digga. Bitte? Ich bin vollkommen auf Konzentration. Ja. Ja. Boah! Oh. Platz, Digga, Z-Killer im Fick-Modus. Geh, hol mir deine Picture und mach Foto. Mach Promo, aber bis auf Erden lautstark. Doch wenn ich komme, fick ich jeden ohne Ausnahme. Lad nach, ja, ich bin bereit für deine Kugel. Ihr seid alles große Hunde, aber nicht größer als ein Pudel. Digga! Aber die Attitude, wie der das rüberbringt, ist zerstörend. Marsch. Go. Es rollt die Trommel, dann der Rubel. Und deine Hintermänner müssen wieder Hintermänner suchen. Ich war lange weg, doch alles hat einen Grund. Lelelele. Lange Nächte, rote Augen, Rolle, OCPP. GT oder pack die G-Klasse aus. Ich bin wieder da, yalla, mach mir die Kasse auf. Guck, Mama, ich hol uns raus aus dieser Drecksgegend. Leg dich schlafen, heute Abend komm ich verspätet. Digga. Wenn das mal, das ist ein Song, der auf Dauerschleife laufen ja, kann, so bis man in Holland angekommen ist. Ja, ich schwöre. Genau. Ich schwöre, ja, ja. So was von. Wow. Boah. Ein paar Schafe haben Schafe jetzt im Mercedes. Doch, mit deiner Kugel ist das Ganze erledigt. Suna ist jetzt tot und kommt nicht mehr. Wer hat 30 Mann nur nebenbei ernährt? Ich hab vorgemacht und dann hab die gelernt. Du bist Butter, aber keiner nimmt dich ernst. Mist, reden ist Belash, aber Taten machen Männer aus. Ihr seht nach alles, aber nur nicht nach Männer aus. Pose mit Gewalt auf alles. Aber tanze Maka Macarena, pack ich meine Falte raus. Digga, der. Digga, ich mag's, wenn Suna sowas macht. Dann sehen alle Leute, die behaupten, er kann nur lelele. Er Digga, ballert das euch. Das ist. Er ballert alles, wenn er will. Und krank. Er, ja. Suna ist einfach krank, Digga. Ich war weg, alles hat einen Grund. Lelele, Baby, das ist Hasepuch, es gibt kein CBD, auch gerade auf Straße. Oh. Hör auf, ihr Salame, auf lockerem Nacktjogger und trinke mein Tee. Guck, Mama, oh. Ich muss raus aus dieser Dressgegend. Leg dich schlafen, heute Abend komm ich verspätet. Ein paar Schafe haben Schafe jetzt im Mercedes. Doch, mit deiner Kugel ist das Ganze erledigt. Ey, starke Leistung. Was hat der auf Nanatee gereimt? Ah, weiß ich gerade nicht mehr. Der war geil, Digga. Also der hat war richtig geflaut. Nice. Das war schnell geflaut, da hab ich mitbekommen. Ante und go. Mach Klick, Klack, Bang, Bang. Boah. Klick, Klack, Bang, Bang. Es macht Klick, Klack, Bang, Bang. Cheer on, sagt mein Bruder, bist du Biff. Bam. Es macht Klick, Klack, Bang, Bang. Klick, Klack, Bang, Bang. Es macht Klick, Klack, Bang, Bang. Cheer on, sagt mein Bruder, bist du Biff. Oh. Ganz gefährliche Nummer. Man denkt, ich übertreibe, Digga. Das ist einfach geil. Geil. Es ist so schwer, einen Nachfolger vom ersten Teil zu machen. Ja. Digga, das ist ein ebenbürtiger Nachfolger. Ja, ja. Hart, Digga. Wow. Jetzt bin ich auf... Wow. Ja, Mann. Oh, dieser Beat. Out now, Bruder. Ich schwöre, ich hab drauf gewartet und oh, ich kann mir vorstellen, dass ich das Album auch hören werde. Ich hab so ein bisschen mit Thomas darüber philosophiert auf Telegram, ja. Digga.
Der so, hey, du wirst das Album lieben. Ich so, ja, ich hoffe es, Digga. Ich so, ich muss nur noch spazieren gehen, damit ich die Zeit finde und mir reinziehe. Aber so, so richtig auf Herz und so. Das ist das, ich weiß gar nicht, bei welchem Song das jetzt war, aber das ist der Song, der einen Mood changed. Ja, safe. Ich bin so in dem Mood, Digga. Der hat es geschafft. Also, Leute, nur zur Info. Wir werden jetzt gleich die Dings, den heutigen Tag hier beenden und jeder geht seine Wege für erstmal. Und ich werde, nee, das ist wirklich selten, dass ich das jetzt sage, aber ich gehe jetzt in mein Zimmer und werde auf alte Zeiten Kopfhörer rein und mir diesen Song nochmal geben. So, zu 100%, Digga. Jetzt gleich sofort. Oh, ich hatte den Vibe, dass ich jetzt am liebsten irgendwo mit euch fahren will. Und das ist schon nice. Laufen lassen. In dem Fall bin ich noch. Sollen wir dich fahren zur Fahrschule und dann fährst du uns zurück mit deinem Fahrschullehrer? Nein. Ich darf nicht wegen Corona. Aber eine Haushaltsregel. Aber stimmt, wenn der Corona hat, dann knockt er uns alle drei. Beenden wir. Leute, vielen Dank fürs Zuschauen. Schreibt mal unter den Song. Habt ihr so einen Nachfolger erwartet? Wie gefällt euch das Album? Das ist schon draußen. Hat jemand reingehört? Wird mich brennend interessieren, weil ich bin ein großer Suna-Fan. Ansonsten checkt unten in der Videobeschreibung die beiden Links ab. Telegram könnt ihr gerne dazu joinen. Quatschen wir über den ganzen Shit. Instagram könnt ihr uns gerne followen. Ein bisschen abseits von Rap. Leute, Salamu alaikum. Und abonnieren.